Herzlich willkommen zu unseren Videotutorials zu Blend Engineer. Freuen Sie sich auf spannende Themen rund um das intuitive Erstellen von P&IDs, Piping and Instrumentation Diagrams und der Dokumentation verfahrenstechnischer Anlagen in Word und Excel, sowie Tipps und Tricks für Ihre Arbeit in Blend Engineer. Mein Name ist René Martin und ich begleite Sie durch diese Tutorials. Ein paar Bemerkungen zu Rohrleitungen. Sie sehen hier auf der Zeichnung schon einige Rohrleitungen, die mit Wärmepumpen, mit Behältern, mit Ventilatoren, mit Ventilen usw. verbunden sind. Diese Rohrleitung können Sie entweder erzeugen, indem Sie über Blend Engineer aus den Zeichenwerkzeugen die Rohrleitung bzw. den Verbinder wählen, oder indem Sie in der Shape-Suche auf die Suche nach Rohrleitung gehen oder, wenn Sie es wissen, in Schablone 25 sonstige grafische Symbole für Rohrleitung finden Sie auch Rohrleitungen, die Sie auf das Zeichenblatt ziehen können. Es kann markiert werden und mit Drag and Drop wird es auf das Zeichenblatt gezogen. Rohrleitungen besitzen immer Anfang und Endpunkt und zwischen Anfang und Endpunkt laufen sie. Und es kann jetzt durchaus einmal passieren, dass Sie es an verschiedene Shapes kleben und wieder herausreißen, sodass der Lauf vielleicht folgendermaßen aussieht. Das ist natürlich sehr unschön und natürlich nicht gewollt. Deshalb können Sie im Kontextmenü mit der rechten Maustaste die Rohrleitung wieder zurücksetzen. Dann läuft sie so, wie Sie möchten. Diese Rohrleitung besitzt, wie alle anderen Shapes auch, Eigenschaften. Mit einem Klick auf das Symbol Eigenschaften öffnet sich das Eigenschaftenfenster, in dem Sie nicht nur Informationen über die Rohrleitung eintragen können, sondern auch Formatierungen ändern. Zugegeben, Formatierungen hängen meistens mit der Spezifikation zusammen. Das heißt, wenn ich beispielsweise die Richtung, den Fluss in die eine Richtung oder in die andere Richtung laufen lassen möchte, wähle ich hier die Richtung aus oder wieder zurück. Oder wenn ich von einer Hauptleitung umschalten möchte in eine Nebenleitung, dann wird die Linie dünner formatiert. Oder wieder zurück in eine Hauptleitung, jetzt habe ich wieder eine dickere Linie. Achten Sie also hier auf die Eigenschaften, die Sie verwenden für die einzelnen Leitungen. Jetzt haben wir hier auf dem Zeichenblatt nun sehr viele Leitungen. Dafür stellt Blend Engineer eine Übersicht zur Verfügung. Sie finden diese Übersicht unter Blend Engineer im Pipe Manager. Dort öffnet sich ein Aufgabenbereich. Ich schließe mal die Eigenschaften, ich schließe die Shapes und sehe nun besser die Rohrleitungen, das heißt die eindimensionalen Linien auf meinem Zeichenblatt. Sie werden hier alle aufgelistet. Sie können diese Rohrleitungen sortieren mit einem Klick auf den Kopf. Sie können sie gruppieren, Sie können sie filtern, indem Sie hier bestimmte Elemente rausfiltern. Sie können auch rechte Maustaste den Filter bearbeiten und ganz komplexe Filteroptionen einstellen für die Rohrleitungen. Wenn Ihnen diese Informationen nicht genügen, haben Sie die Möglichkeit, über rechte Maustaste auf den Kopf weitere Spalten hinzuzufügen. Ziehen Sie die Spalte, die Sie benötigen, beispielsweise das Material, in Ihre Liste. Und jetzt sehen Sie hier die neue Spalte mit den Informationen und sehen, dass hier nichts eingetragen wurde. Zugegeben, die Rohrleitungen kleben an anderen Shapes, so wie hier oder hier. Markieren wir einmal diese blaue Leitung. Und es geht auch umgekehrt nicht, welches Shape ist an welcher Stelle. Das heißt, wo befinden sich die einzelnen Leitungen. Mit einem Klick auf die Linie wird sie markiert. Und Visio springt an die entsprechende Stelle, sondern es geht auch umgekehrt. In den Rohrleitungen Komponenten werden sämtliche Rohrleitungen aufgelistet mit ihren Komponenten, die auf der Leitung liegen oder mit denen sie verbunden sind. Das heißt, die Rohrleitung 10 oder 03 oder 04, beginnen wir bei der ersten, 10, ist verbunden, Sie sehen hier die Rohrleitung, ist verbunden mit einem Tank, mit einem Ventil. Hier dieses Ventil, das ist nicht verbunden, sondern das liegt natürlich auf der Leitung und mit einem Wärmeaustauscher. Das heißt also, dieser recht mächtige Pipe Manager stellt Ihnen eine Möglichkeit zur Verfügung, sämtliche Rohrleitungen, sämtliche Leitungen zu sehen, zu überwachen von Ihrer Zeichnung, einen Überblick zu erhalten, was Sie gezeichnet haben.
Zusätzlich können Sie natürlich auf die Leitungen oder hinter die Leitungen Eigenschaften eintragen und das machen Sie über das Eigenschaftenfenster der Leitung.